fast schon ein bisschen zu heiß. Was ist richtig angenehm? Mein Feuerchen ist was Feines. Jetzt fehlen eigentlich nur noch die Würstchen. Kartoffelsalat. Das stimmt. Ne? Das wäre jetzt geil, wenn das Salat kann. Tja, da hat nur die Dönerbude offen. Dönerbude hier nebenan, die? Ja. Bis um 10, glaube ich, ne, Betty? Was tust du da? Filmst du das Feuer? Der macht sich ein Kaminofenfeuer. Film, wie es im Fernsehen läuft. Ja, auch nicht schlecht. Stell ich bei YouTube rein.